Servus, Leit, i bin's widder, eier Loisl. Un i bin der Papa. Der Papa war in Osttirol, ohne mi. Ja, und ich habe dir auch was mitgebracht. Ich habe dir einen Niggelan mitgebracht. Ein Krapfa? Ja. Fasching is zwar vorbei, aber Krapfa schmecken immer gut, gell? Genau. Das ist im weitesten Sinne des Wortes ein Krapfen. Ja, des hört sich gut an. Riecht ja gut. Ja, riechen tut er total gut. Ja. Ja. Ja, dann probieren wir mal. Ich gieße mir noch schnell eine Tasse Milch ein. Was? Das is ja mei Tass. Ja, darf ich die nicht benutzen? Ja, aber mit Milch, das is ja quasi eine Entweihung meiner Tass. Ja, aber in die Tasse kann ich kein Bier reinschütten. Du hättst einen Maßkrug wie ich, gell? Ein Maßkrug, ja. Außerdem kann man auch aus der Tasse Bier trinken nebenbei. Aber is jetzt wurscht, lass uns mal zum Krapfen übergehen. Wie heißt der? Niggelan. Niggelan. N I. Gibt's da nicht so einen Forscher, Magellan? L A N. Niggelan. Niggelan, so wird's geschrieben. Der kommt aus Osttirol. Ah, ja. Es gibt zwar auch. Da, wo ich nicht mit hab dürfen. Loisl. Ja, is schon recht. Aber ich hab ja einen Krapfen gekriegt. Wer mag schon nach Osttirol, wenn er nachher dann Krapfen kriegt? Ein Niggelan. Ein Niggelan. Das riecht aber gut. Ja, soll ich ihn so durchschneiden? Ja, allein darfst du nicht essen. Und pass auf die Marmelade, wenn die da überall rumeinander flutscht. Man sieht jetzt überhaupt nicht, was du machst. Ich steche hier so rein. Ja, man sieht jetzt, dass du einen Krapfen tötest. Ich töte keinen Krapfen. Wieso? Man schneidet ihn nicht. Die gute Marmelade nachher mit Blut versaut. Welches Marmelade? Ja, wenn der Krapfen ist. Schau, schau, Loisl, der ist hohl. Tu das einmal auseinander. Na, das sieht man nicht. Tu es einmal, das muss man in die Kamera sehen. Ha, die haben meinen Papa beschissen. Wieso haben sie ihn beschissen? Die haben meinen Papa beschissen, da fehlt die Marmelade. Ja, so blöd muss man erst einmal sein wie der Papa. Ich bin nicht blöd, der gehört so. Mei, oh mei, oh mei, oh mei. Schau. Das ist ja nur Luft. Weiter, weiter in die Kamera rein. So. Das ist nur Luft, da ist nur außenrum ein wenig Torf und dann ist nur Luft. Ja, der gehört so. Na ja, also bei Fressen tut man sich da nicht so leicht, gell? Soll ich dir jetzt ein Stück geben? Ja, gib mir mal her, ich muss ja mal probieren. Und? Der ist ja gar nicht süß. Nein. Also, keine Marmelade und süß ist er auch nicht. Nein, der ist nicht süß. Der gehört so. Also, liebe Osttiroler, ich mag euch echt gern und wir Bayern und wir Osttiroler ist ja doch sehr nah verwandt und alles, gell? Wir haben ja Verwandtschaft in Osttirol und ich muss jetzt aber so sagen, ich mag einen süßen Krapfen mit Marmelade. Aber das ist ja. Hör auf, den zum Fressen, den bauen wir wieder zusammen. Ach so. Bau den wieder zusammen, damit man das nicht sieht. Okay. Ja, jetzt pass auf. Da legen wir jetzt einen Jens Lupo rein. Der fällt genauso rein wie du. Ist genauso ein Depp wie du. Jens Lupo! Ich hab was Gutes. Jens Lupo! Ich komme ja schon, ich komme ja schon. Was denn? Schau mal, wir haben da, der Papa hat aus Osttirol was Gutes mitgebracht. Der Osttiroler Krapfen. Der heißt Niggelan. Ja. Nickelam. Nicht Nigelam, Niggelan. N I Ach, wie dieser Weltreisende. L A N. Ah. Ja, wie der Magellan. Magellan, ich dachte, das sieht ja aus wie ein Berliner, ne, ohne Zucker. Berliner ohne Zucker. Riecht auch so, gell? Da ist bestimmt total viel gute Marmelade drin. Pass auf, die rinnt dir gleich die Goschen runter. Ja, magst du mal den Niggelan haben, Jens Lupo? Ja, beiß einmal sauber rein. Na, her damit. Beiß einmal sauber rein. Au. Da ist doch gar nicht drinne. Nein, der gehört schon. Der ist total hohl innen drin. Ja, wie du, oder? Was? Ach, warte mal, das haben wir gleich. Was hat der jetzt gesagt? Hat der jetzt gesagt, ich wär hohl innen drin? Ja, das hat er gesagt. Jetzt kannst du was erleben. Was? Ah! Ah! Und wo immer der auch herkommt, das ist für dich. Ah!